Also, ihr kennt sagen, was ihr wollt über diese Regierung, aber das mit dem Rauchverbot, ja, das haben sie gut gemacht, haben sie gut gemacht. Ja, haben sie gut gemacht. Ja, haben sie gut gemacht. Und ich muss da sagen, die Luft ist viel besser. Ja, viel besser, die Luft. Und meistens ist es auch viel staater, also phasenweise. Ja, also phasenweise. Ja. Geh, was hört jetzt das Rauchverbot damit zum tor, dass da herin staater ist? Ja, das werst glei sehn. Prost, Bub. Prost. Musst dir vorstellen, Lanzinger, fragt mich der eiskalt, wie viel Kilometer der Anhänger drauf hat. Das war doch winnig, wie viel scheiß Kilometer der Anhänger drauf hat. Ich mein, muss ich da jetzt einen Tacho hinbasteln oder wie? Wenn ich braucht hab, hab ich ihn angehängt und wenn ich nicht braucht hab, hab ich ihn in die Maschinenhalle eingestellt. Weißt du, und dann hat er jetzt diskutiert und gefangen und umeinander, da und weiß ich nicht, und Zeug und Klump. Dann hab ich gesagt, Kamerad, wenn ich jetzt eine Kuh kauf, dann da hab ich auch keinen Schrittzeller am Hof hingespeizt, weißt du? So ein Schwachsinn. Da regt mich ja die Frage schon auf. Und der hat ja nicht aufgehört. Und der hat in einer Tour da rumgeredet und rumdiskutiert. Richtig unangenehm, gell? Pausenlos, ohne Punkt und Komma. Nein, das ist mir, also so, das war.